Guten Morgen zusammen. Schauen wir in die kollektive Tagesbotschaft rein. Lassen uns ein bisschen inspirieren. Da ist schon mal das Kreuz rausgefallen. Irgendwie geht es so um ein bisschen Konflikt, der schicksalshaft daherkommt. Vielleicht hat man auch irgendwo so das Gefühl, etwas ist sehr schwierig oder man tritt sowieso in Resonanz mit etwas, das sich wie ein schweres Kreuz anfühlt und hat dadurch den Konflikt. Es kann ja aber auch sein, dass man für sich einstehen muss. Ja? Dass man durch eine Diskussion oder sich streitbar machen, sich stellt irgendwo. Ne? Hier geht es um eine emotionale Sache, vielleicht auch um Finanzen. Ich sage euch wie immer alle Szenarien. Möglicherweise hat man gerade einen Konflikt mit dem Thema Geld. Es gehen hier Nachrichten über den Tisch. Die Zündschnur ist relativ kurz. Und es kann irgendwie um eine Situation aus der Vergangenheit sein, dass man sich da irgendwie noch rauswinden muss. Möglicherweise auch um Gelder, die das Familienleben betreffen oder die in irgendeiner Weise verstrickt sind. Es scheint sich hier eine Situation zu zeigen, die hat schon stattgefunden, aber wird jetzt erst zum Konflikt. Und hier ist man so dabei, diesen Konflikt zu lösen. Wir haben die Themen dabei, dass man vielleicht auch einfordert, was einem zusteht. Das könnte hier möglicherweise auch über die Ämter sein oder möglicherweise bist du selbstständig und überlegst dir gerade, wie du deine Finanzen ein bisschen besser strukturieren kannst. Man sieht hier auch, dass man sich in der Zukunft da ein bisschen rausnimmt, ne? Dass man sagt, okay, ich gehe hier in Distanz zu diesem Thema. Hier sind sehr viele Emotionen damit verbunden, ne? Möglicherweise sogar irgendwelche Schattenthemen, die sich zeigen. Da wir jetzt die Geldkarte als Thema haben, kann das natürlich alles auch sowas sein wie, was sind deine Prägungen, ne? Dieses Gefühl von, ich komme immer zu kurz oder ich muss mich immer in die zweite Reihe stellen. Jedenfalls geht hier sehr viel emotionales Chaos ab. Im Leben fragt man sich das ja immer wieder mal, ne? Kommt man zu kurz? Ist man benachteiligt? Möglicherweise geht es ja auch um eine ungerechte, unfaire Sache. Aber die Auflösung liegt ja eigentlich sehr gut. Mit einem relativ kurzen Zeitraum. Man sieht aus dem Alltag oder aus dem Umfeld das Kleeblatt reinkommen. Die Blumen liegen noch oben drauf. Also wir rechnen hier nicht mit einem schlechten Ausgang, sondern unsere Erwartungen sind, dass die Situation wie ein Geschenk ausgeht, dass sie in Kürze erledigt ist. Und möglicherweise fällt einem hier auch noch ein Weg ein, den man bisher nicht bedacht hat. Ne? Also hier sieht man so einen kleinen Perspektivwechsel. Das Aufblühen einer Situation, eine gute Nachricht irgendwo. Vielleicht auch eine Idee, ja, wie man diesen Konflikt lösen kann. Er wird auf jeden Fall gelöst. Ne? Es geht hier um Veränderungen auf der emotionalen Ebene, die gehen mit dem Thema Mangel einher. Ja? Tatsächlich, so wie ich mir das schon gedacht hatte, dieses Glaubenssystem von ich habe nicht genug, mir reicht alles nicht, ich bin benachteiligt, ich stelle mich hinten an, für mich ist das Schlechteste gerade gut genug. Und deshalb zeigt sich das hier auch als Kreuz, denn die Sache scheint nicht so einfach zu sein, weil sie in uns irgendwas aufwirft, was wir von früher kennen. Und möglicherweise ist es auch so, dass man diesen Konflikt hier
den man mit dem Thema Finanzen hat, den Bezug, was macht es mit meinen Emotionen, wenn ich ein finanzielles Thema habe. Hier sieht es aus, als kriegt man eine andere kreative Energie hier rein, also auch in den Kopf und in die Emotion dazu. Man kann ja aus dem Umfeld mit Kleinigkeiten rechnen, die einen da wieder aufbauen. Auch mit einem guten Ausgang. Man sieht ja am Ende tatsächlich die Lösung eines schicksalshaften Konflikts. Die Maus nagt den Konflikt weg. Ja, und es werden hier irgendwie Verlustthemen angesprochen, die aber, ich sag's mal so, auf den ersten Blick so wirken, denn hier mit den Blumen und dem Klee haben wir eigentlich die gute Energie dran. Also es löst etwas aus, was am Ende dann doch gar nicht so ist, könnte man es nennen. Gucken wir mal. Ja, die Sache wird mit Erfolg gelöst. Dahinter könnte eine Bewertung stecken, ne? Wert. Ein Wert, eine bestimmte Meinung, eine Bewertung der Situation, dir selber. Was bist du dir selber wert? Wie bewertest du dich? Ich habe das schon öfters mal probiert, die Bewertung wegzulassen, und je öfter ich das probiere, desto besser gelingt es. Also mal da rauszugehen, das ist im ersten Moment ist es eine Kunst, ja, weil der Mensch macht es mit dem Denken automatisch. Manchmal schleicht sich auch eine Emotion dazu ein, aber wenn man mal echt bewusst da drauf guckt, das wegzulassen, hinter die Kulissen zu gucken, das bringt schon einiges. Es geht um eine bestimmte Sache, die auch Lebensenergie kostet oder die Lebensenergie zurückbringt. Denn wenn du hier so mit einem permanenten Konflikt umhergehst, das zieht auch ordentlich, ne? Wir haben hier für die nähere Zeit, dass man sich da rausnehmen kann. Das heißt, man kann besser damit umgehen. Vielleicht verändert sich auch so ein bisschen deine Haltung zu diesem Thema, so dass du in Zukunft eben ein bisschen gediegener damit umgehen kannst. Oder wir, ne? Unten haben wir die Veränderung. Irgendwas, was mit Veränderung einhergeht, bringt einen Konflikt mit, der hier etwas aufwühlt. Unnötigerweise. Wir gucken. Ja, guckt mal. Ich spinne. Ich habe hier die Pfefferminze gezogen, das Pfefferminze. Und hier haben wir Erfolg drauf. Wir haben den Schlüssel drauf. Das Wort Success, hier die Erfolgkarte. Und wir haben hier von der Energie her Feuerenergie, ne? Element Feuer, Sternzeichen, wieder Schütze und Löwe. Viele Emotionen, die hockt bei uns auch im Kopf, ne? Feurige Energie. Und wir lösen das Problem hier tatsächlich mit Erfolg und können dann vielleicht sogar, ich sag mal, die Situation ganz neu bewerten, sodass es eben nicht mehr so ins Gewicht fällt. Okay, ihr Lieben, denkt dran, das ist ein Kollektiv. Ich sage es immer wieder, das kann nicht für alle Menschen stimmen. Wir gucken noch, was die Vögelchen dazu sagen. Da haben wir die Lerche. Ich bringe dir Unbeschwertheit und Freiheit. Ein angenehmes Liebeserlebnis kündigt sich an. Als Botschafter zwischen den Welten verkündige ich dir Informationen aus der oberen Welt. Hier geht es natürlich um eine Erfahrung und um ein bisschen mehr Unbeschwertheit und Freiheit, gerade bei den Themen, die hier anliegen. Okay, ich wünsche euch einen wunderbaren Tag. Ich drücke euch bis morgen.